Schalalalalala Am Sonntag, den 2. März, haben wir uns getroffen, um das Lied morgen um halb 8 aufzunehmen. Morgen um halb 7, die Augen, die sind schwer, bleibe ich noch nicht leer. Ich kontrolliere. Passt. Besten Dank. Bleibe ich noch liegen, mein Magen, der ist leer. Morgen um halb 8, der Himmel, der hängt grau, die Sonne, die nicht lacht, und wir stehen im Stau. Schalalala, habe ich noch liegen, mein Magen, der ist leer. Okay. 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 Kissar. Okay. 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 Ja. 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 Morgens um halb sieben, die Augen, sie sind schwer. Bleibe ich noch wieder, mein Adem, der ist hier. Musik Schalalalalalalala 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 Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Schalalalalala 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 Morgen um halb acht Der Himmel, der hängt grau Die Sonne, die nicht lacht Und wir stehen im Stau Schalalalalala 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 Schalalalalalalala Schalalalalala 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020